Schweizer Nationalsport, Schwingen, isch einfach geil. Jedes Mal, wenn ich die Highlights sehe, habe ich das Gefühl, ich schaffe das genauso. Aber dann schaue ich mir die Leute an, absolute Fetzen. Wenn ich einmal ein Eins gegen Eins will machen gegen einen, ich glaube, der lupft mich auf und schmeißt mich 500 Meter weit. Also Sinischa, falls du Lust hast, hä? Eins gegen Eins. Jetzt aber Hand aufs Herz, wie schwer ist Schwingen? Also lernst du das schnell, gibt es gewisse Regeln und wie schmerzhaft ist das Ganze? Was man aber auch noch zu Schwingen muss sagen, ich finde es extrem geil, dass man am Ende von einem Kampf oder von so einer Schwingerunde, ich weiß leider nicht, wie man es nennt, excusez, dass man sich halt vom ganzen Zeug, das am Rücken klebt, irgendwie einfach schnell tut abtätscheln, zack, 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 und dann hat man den Respekt gezollt. Finde ich etwas mega Schönes, muss man ehrlich anerkennen. Stimmt, jetzt ist ja dann bald noch das eidgenössische Schwingfest. Wer von euch steht da? Wer sieht man dort? Also das Armdrücken will ich sowieso nicht gegen irgendeinen von denen machen. Wir lupfen den anderen Mensch anhand von einer Hose auf und schmeißen ihn auf den Boden. Wie? Wie? What the fuck? Wer ist so aktuell der beste Schwinger in der Schweiz? So, wer ist so der, wo man sagen muss, okay, mol Max, wenn du am Schwingfest schon gehst, der und der musst du wirklich im Auge behalten? Aber kann man vom Schwingen selber her leben? Willst du mir erzählen, einer, der einen anderen 110 Kilo schweren Mensch irgendwie auflupft und auf den Boden schmeißt, macht noch das KV? Grüezi wohl, was wollen Sie, ein Konto eröffnen? Ja, sicher. Soviel ich weiss, kannst du, wenn du ja ein Schwingfest oder ein Turnier gewinnst, gewinnst du ein Muli, also eine Kuh, oder? Wenn die Person, die das gewinnt, kein Bauer ist, das allgemein kann brauchen, kann der das dann umtauschen in Geld oder so? Egal was, ich freue mich auf das eidgenössische Schwingfest. Ich habe so Bock drauf. Ich wohne im Glarnerland, ich kann wahrscheinlich keinen einzigen Schritt aus dem Glarnerland mehr machen, weil alles blockiert wird sein.